Hallo, allgemeine Verkehrskontrolle. Warum wurden die angehalten? Ja, ich habe den Verdacht, dass Sie was getrunken haben. Ja, gut verdächtigt. 1, 2 Bierchen, auf jeden Fall, ja. Geben Sie bitte Ihren Führerschein und Ihre Fahrzeugpapiere. Hier. Wer ist denn der Halter des Fahrzeugs? Aha. Ja, mein Kollege ist nicht in der Lage zu fahren, deswegen fahre ich. Ja, das ist vernünftig. Herr Schmidt, haben Sie was getrunken? Nee, wie gesagt, so 1, 2 Bierchen. Ja gut, dann ist ja alles im Rahmen. Die zwei sehen ja auch vernünftig aus, deswegen vertraue ich Ihnen. Fahren Sie ruhig weiter. Ciao, ciao. Danke. Gut, dass du 1 bis 2 gesagt hast und nicht 12. Ja, manchmal ist es nicht verkehrt, einen Bindestrich zu benutzen. Nix wie weg hier. Ajo, fahr schnell weg. Dieses blaue Licht geht mir langsam auf den Sack.